Die DTM ist zurück. Kein Warten mehr, keine leeren Rennstrecken, keine Langeweile. Die 40. Jubiläumssaison startet in Oschersleben. Ja, wir sind alle motiviert, haben Spaß und ich denke, das wird cool. Ja, genug Urlaub in der Zwischenzeit, also ich bin happy, die neue Saison zu starten. Alle Protagonisten sind bereit. 20 hungrige Fahrer, 20 Mal die Gier, den Titel in diesem Jahr an sich zu reißen. Wir haben ein sehr starkes Starterfeld. Wir haben die ersten 9 der 10 bestplatzierten Fahrer aus der DTM-Saison 2023 dabei. Und es ist alles angerichtet für eine tolle DTM-Saison. 7 Marken verteilt auf 11 Teams sind am Start. Aber ein Auto steht besonders im Fokus. Der neongelbe Porsche von Meister Thomas Preining. Der Österreicher war im letzten Jahr das Maß der Dinge und ist dieses Jahr der Gejagte. Wir alle haben das gleiche Ziel, Meister werden. Aktuell hat jeder 0 Punkte, von dem her ist die Ausgangslage wie immer. Im Favoritenkreis ist definitiv auch das Meistertrio von Schubert Motorsport. René Rast, Sheldon van der Linde und Marco Wittmann haben insgesamt 6 DTM-Titel auf dem Konto. Dabei soll es nicht bleiben. Ja, wäre schön, wenn noch ein Vierter dazukommen würde. Vorne steht schon auf dem Auto Mission 4. Von dem her wäre es natürlich toll, einen 4. Titel dazuzufügen, aber ich glaube, die Paarung mit Sheldon und Marco ist extrem gut. Wir haben viel Erfahrung im Team. Aber auch die Neuen haben großes Potenzial, sich ins Rampenlicht zu stellen. Maximilian Paul, Ben Dörr und Niki Thiem sind ebenfalls heiß auf den Saisonstart. Ich bin nicht so der Typ, der hier mit Heiligtum und mit Glaskugeln so rumgeht. Also ich nehme einen Tag nach dem anderen. Mit einer der besten Teamkollegen, die man haben kann, einer von den besten Teams, die haben natürlich letztes Jahr um den Titel gekämpft. Und ich hoffe, ich kann dieses Jahr dazu beitragen, diesen Titel zu holen. Die Chance dazu hat er bei insgesamt 16 Rennen. Und die ersten beiden davon gleich hier in der Magdeburger Börde. Das DTM-Karussell dreht sich wieder. 2024, let's go!